Sali zame, hit gehn mir in. Ich hoffe, es geht euch gut. Und es wäre cool, wenn ihr meinen Kanal abonniert und noch das Glocke drauf drückt, dann wisst ihr genau, wenn neue Videos kommen. Und legt dort neue Videos an, verdammt nochmal. So, das hier ist ein neues Videoformat, das ich will machen. Das heisst News der Woche. Da zeige ich auch ein paar News einfach von der Woche, vom RRO, von 20 Minuten, einfach von überall. Und sage euch meine Meinung darüber. Geht aber ja, überall haben wir gesehen, dass ein Klimastreik-Trend aufkommt. Das hat sogar hier im Wallis erreicht. Hier in Brig. Letzten Freitag sind mehrere Studenten streiken auf dem Sebastiansplatz in Brig. Und ja, ich weiß nicht, was ich darüber soll denken. Es ist ja schön und gut, dass sie streiken. Aber sind das überhaupt die Leute, die streiken? Stehen sie überhaupt für das? Verstehen die überhaupt Klimawandel? Verstehen sie überhaupt die Probleme, die wir momentan haben mit diesem Klima und wie man die am besten beheben kann? Ich bin der Meinung, die meisten, es ist nicht so, ich weiss, ich kenne ein paar Leute, die da sind, aber meiner Meinung nach macht man das, um das in Insta zu zeigen, gell? Selbstinszenierung. Nachher aber gleich noch im Sommer mit dem Flieger auf Bali und da noch einen Kreuzfahrt machen um die ganze Erde für Selbstfindung. Das finde ich traurig. Und was die meisten fragen, was machen da die kleinen Kinder da? Verstehen die überhaupt System Change, not Climate Change? Haben die überhaupt Englisch? Ja. Später sind sie auf die Seite gegangen und einige sind dann noch da geblieben im Brig. Migros, was machst du? Migros, ich kenn dich. Aber was machst du? Jetzt wollen sie für Gemüse. Sie wollen jetzt das Gemüse in schwarze Kisten liefern. Weil das so edler aussieht. Boah, das sieht schon viel edler aus. Boah, yes, ha. Vorher haben wir noch gestritten wegen des Klima und jetzt wollen sie neue schwarze Plastikkisten herstellen. Weißt du, man könnte Holzkisten. Nein, Plastik, schwarze Plastikkisten. Das ist nicht so gut für die Produzenten, weil dann müssen sie in zwei Kisten abfüllen. Weißt du, eins geht ins Coop, eins ins Migros, eins ins Aldi, mir egal, aber extra für Migros müssen schwarze Gemüsekisten kaufen. Der fickte Migros! Jetzt für alle Bürli nicht gesprochen. Ja, hier, rechtsextreme Chats gibt es an jeder Schule. Ich weiß nicht, was sich der Schreiber da gedacht hat. Ich meine das, es gibt WhatsApp-Gruppen, in dem aber schwarze Humor-Memes ausgetauscht werden, schwarze Humor-Videos ausgetauscht werden. Und er stempelt das als rechtsradikal ab. Ich habe selber gerne schwarzen Humor. Aber ich bin kein Rechtsradikaler. Ich bin kein Rechter. Ich bin Linker, aber Dude! Ich habe gerne schwarzen Humor, aber ich bin kein Rechtsradikaler. Ich geht das bis zur Verfolgung von WhatsApp-Gruppen. Ey, das regt mich auf. Ja, jetzt mein Lieblingsartikel. Bub spielt Onanieren vor. Mutter zeigt Lehrerin an. Das ist geil. Das ist geil. Ja, hier geht es darum, dass ein Schüler mit einem Stift, also der Stift abgeleckt hat und so gemacht hat, als er dem Stift einen runterholt. Das muss man noch bildlich vorstellen. Alle sind empört gewesen, sind noch die Mädchen belästigt mit trotzigen Sprüchen und anzüglichen Gesten. Und beim Elterngespräch ist der Vater empört gewesen. Also er beschwert sich bei der Schulleitung und will sogar einen Anwalt einschalten. Er meint, es sei normal für pubertierende Jungs, so zu handeln. In der Schule, im Klassenzimmer, vor der Lehrerin. Ich glaube nicht. Das ist ein Struppe Siech. Ein sehr Struppe Siech. Ja, der Anwalt ist dann wirklich gekommen. Jetzt ist das bis zum Obergericht gegangen und die Lehrerin hat den Prozess gewonnen. Ist ja logisch gewesen. Jetzt noch mal etwas Gutes. Halbtagsbesitzer erhalten je 15 Franken zurück. Genau auf den Moment habe ich seit 18 Jahren gewartet, dass ich Geld bekomme von der geldgeilsten Unternehmung hier in der Schweiz, von der SBB. Aber warum machen jetzt sie das? Man hat ja gesagt, man will die Preise erhöhen von Sparbillett, von Tageskarten, Spartageskarten. Ja, die wir einfach mal dem Volk ein bisschen Geld zurückgeben, dass sie sich ein bisschen beruhigen können. Hä? Ja, aber die Preise gehen gleich hoch. Ihre verdammte Snobs. Proleto. Ach, Bourgeoisie, nicht Proleto. Wir sind das Proletariat. Wir sollten den Aufstand. Einen Aufstand machen. Da sollte ihr dagegen streiken. Schweig. Das Nattel ist auf angesehen. Da gegen sollten wir streiken. Nicht gegen das Klima. Aber gleich auf Bali fliegen. Ja, und ich habe noch ein Meme der Woche. Es ist ein Struppen-Meme, finde ich. Also, das habe ich noch nie in meinem Leben gesehen. Es ist irgendetwas mit dem Siech, der kommt überall fast vor. Ich weiß nicht, was mit dem da los ist. Ein ekelhafter einer. Ja, das ist es mit der News der Woche. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Dann mache ich noch mehr von diesen Videos. Wir können mir euch Nachrichten schicken, die ich bearbeiten könnte. Ich kann alles brauchen. Besten sind so Sachen, die banal sind. Nicht Bananen, also nicht Bananen, banal. Und ja. Es wäre cool, wenn ihr mein Video würdet liken, meinen Kanal würdet abonnieren und das Glöckchen drauf drücken. Das ist sehr wichtig, das Glöckchen drauf zu drücken, sonst wisst ihr nicht, was abläuft bei mir, und schaut euch die Videos. Ja. Der Sonntag regnet.